Grüß dich miteinander. Wir spielen Beat Saber. Beat Saber. Hey, nein, wie kommen wir jetzt auf diesen Scheiß? Ja, das Spiel ist von dem Macher Saber. Und jetzt habe ich irgendwie an Saber rumstudiert und dann kommt mir einfach Beat Saber in den Sinn. Ist ja gleich. Wir spielen Roadcraft natürlich. Klingt ein bisschen anders als der Beat Saber. Eben, es ist von dem Entwickler Saber. Oder Saber oder Saber oder was auch immer. Es geht darum. Oh, Scheiße. Also ich kann euch gleich zeigen, um was es geht. Eine Route ist fehlgeschlagen. Es geht darum, eigentlich hauptsächlich Straßen sicher machen. Eigentlich muss ich Transporter schicken. Ich muss sagen, der geht von der Hafenbasis dort zum Transitpunkt. Und ich muss genau sagen, wo der durchgeht. Und ich möchte gerne wissen, wieso als ihr das hier nicht geschafft habt. Fahrt bitte noch einmal dort durch. Ich möchte dir jetzt gerne zuschauen. Es ist nicht zum dich kontrollieren. Ich möchte einfach gerne wissen, was das Problem ist, wie ich dir helfen kann. Gell? Weil jetzt ist es lang gut gegangen. Es sind sicher etwa fünf Transporter sind dort durchgekommen. Und es kann schon sein, dass bei Regen dann die Schlammlöcher ein bisschen gefährlicher werden. Hier ist es. Oh ja. Ja, ich sehe es, ja. Aha, vom ewigen Huren durchfahren natürlich. Ja, klar. Ja, aber könnt ihr nicht mal einfach noch jemand anders durch? Ich muss ja nicht immer das Huren gleiche Loch durch. Muss ich jetzt das dir sagen? Ja, hast du es nicht geschafft, hä? Bist nicht mehr rausgekommen? Ja, ich hab's schon gedacht, ich hab's ja gesehen, wie du gespult hast. Eben, du gehst jetzt nicht durch das hure Loch durch, sondern einfach da durch. Gut, wenn wir es nochmal probieren. Also. Ja, jetzt links überall. Ja, super, hey. Nein, also. Nein, es ist ja fantastisch. Aber der Rest sollte jetzt gehen, gell? Das zeigst es. Meine Damen und Herren, eigentlich wäre ich auf einer anderen Mission. Weil da die Stadt da, Panama heisst die, die hat gerne eine Strassenverbindung vom Transitpunkt. Ich könnte jetzt natürlich eine Route machen und denen sagen, los geht's, aber hier auf der Map sehe ich eben nicht so gut, wo sie am besten durchgehen und wie die Strassen wirklich sind. Da kommt, das sieht prekär aus da. Kann ich mal schnell mit dem Scout, das ist so ein Erkundungsfahrzeug, ein lockeres, kleines. Er hat halt nicht so gute, grosse Rädchen. Das ist eben tiptop, da sehe ich genau, ob es mit so einem geht. Weil wenn ich mit dem durchkomme, geht es mit allem anderen auch. Weiss ich nicht, irgendwie 5 Tonnen schwer sind. Also bis jetzt sieht das alles tiptop aus hier. He? Das ist dann. Aber von hier aus müssen die kommen. Der Chef zahlt da noch, oder? Das muss natürlich auch noch sein. Der ist einfach Gott verdammt nicht so viel. Ja. Oh. Da ist doch ein bisschen schlammig hier, hä? Achtung jetzt, was ist da los? Es fühlt sich einfach hure geil an, so die Innenansicht. Die Spiegel sind wirklich tiptop gemacht. Du siehst alles 100% so, wie es schon ist. Wirklich gut, echt gemacht. Aber ich sollte halt gleich von Aussenansicht auch schauen, was da abgeht. Da links durch könnte man theoretisch schon, hä? Weil ich weiss jetzt nicht, warum das hier eine Absperrung ist. Wir gehen mal schauen. Ich kann mir ja sicher. Ja. Es geht schon um, bevor ich bin reingefahren. Das hat so gedacht, oh, jetzt kommt jemand, ich gehe mich mal um. Ja, die Baumstämme sind nicht so günstig, hä? Kommst ja gar nicht durch, richtig. Da ist das Loch. Gehen wir ganz schnell den TRS-Scanner ganz schnell schauen. Scheint nicht so verdammt tief zu sein, hä? Oh shit. Nein. Komm raus! Komm! Nein! Fuck, jetzt ist mit dem Motor abgereckt. Ja, das ist nicht gut, hä? Das sollte man vielleicht gescheiter oben durch. Oder hier. Eine Tonne Sang hergefallen. Machen wir jetzt. Ah, Winde. Dort ist ein Stein. Ja. Schnapp dich. Ja, greif nach dem Stein. Los. Zieh mal den Stein. Zieh. Ja, scheisse. Kann ich dann vielleicht den Motor anlassen? Müssen wir da gleich die Differentialsperre rein tun, dass wir da hier raufkommen? Los! Ah, scheiß Winde. Huh. Okay, ne, keine gute Idee gewesen. Mal provisorische Route hier oben durch machen. Ich weiss halt nicht, mit was für Fahrzeugen dass die dann da durchkommen. Das ist ein bisschen Scheiß. Aber bis jetzt war es so gewesen, wenn ich es mit meinem da geschafft habe, haben sie es mit Trucks und so auch geschafft. Ja, das geht ja eigentlich tiptop, dann hier runter. Ah ja, das ist kein Problem. Das ist kein Problem. Weißt du was, das tun wir mal ganz schnell so rein. Eben, vor auf die Straße. Dann ist ja alles tiptop gegangen. Oder? Mama hat schon noch keine Hindernisse gehabt. Aber dann hier geht der einfach, ja, einfach da rauf. Oh da, da sind sogar noch meine Fußspuren. Brotkrumen. Meine Reifenspuren sind sogar. Wir gehen jetzt grad, jetzt können wir nämlich die Route genau, meine Reifenspuren, das ist doch genial. So, dann wieder auf die Straße. Gut. Ich bin noch nicht fertig, hä? Schauen wir weiter, das wird sicher noch viel schlimmer, habe ich befürchte so. Ah, so ein bisschen Bier nehmen. Ja, das ist einfach so herrlich, das Wetter, hä? Im Karren, ein bisschen erkunden, Bierli nehmen. Ha! Wunderschön. Habe ich noch Bier da hinten? Tipptopp. Ah! Ganz nasser Gring. Wir tun wieder Ostansicht, dann werden wir nicht nass, gell? Das ist eben, glaub ich, schon noch ein rechtes Stück bis zu dieser Stadt. Es könnte am Regen liegen, aber es ist... Oh! Der Stein da. Der ist hure gefährlich. Also wenn der dort jemand reindutscht, nehmen wir mal sein Windeli schnell. Der Stein dort. Ja, der, genau. Schreiss den mal klein. Schreissen. Ja, nicht... Nein. Komm, retour. Der muss einfach weg, der Stein. Ah, ich könnte die Differentialsperre rein tun. So. Machen wir den da mal aus dem Weg. Super, das ist schon mal gut. Ist gut. Merci. Der dort auch noch grad dort. Nein, der da vor, ja, der ist ganz schlecht. Einfach ein bisschen die Winde ziehen und retour. Gut. So. Ja, das ist schon mal viel besser. Ja, und da, was liegt da für Scheiß rum? Geh mal weg. Ja, du hast da gar nichts. Oh, shit. Du hast da einfach nichts rumzuliegen, gell? Ja, das Toi Toi dort, das ist keine Bedrohung. Das ist ja hure schlammig. Ja, da ist ein kleines Grübeli, das ist nicht so schlimm. Ui. Da ist ein kleines Loch da unten, aber das macht nichts, das schaffen wir. Das schaffen wir. Da hat es viel so scheiß Steine, aber wenn ihr jetzt nicht grad mit so einem Scheisskarren durchfahrt wie ich, dann geht das. Ah ja, bin ich schon da, jetzt noch durch die Stadt durch. Da ist ein Auto im Weg, macht nichts. Ja, es ist einfach ein kleines Ghetto da hier, aber das ist kein Problem. Oh. Ja, das ist ein kleines blödes Loch da. Ja, da geht der halt ein bisschen. Oder geht hinten durch, hä? Ja, am besten. Ja. Mal, mal. Nein. Ah, mal. Das habe ich gemacht. Eben, da ist ja kein Problem mehr gewesen, gell? Das habt ihr ja jetzt alles mitbekommen. Ja, wo wir durchgehen. Mal. Ja, das ist ja. Hier haben die Steine weggeräumt, oder? Extra. So. Dann hier einfach Toi Toi nicht verwutschen, hä? Das ist lebensgefährlich. Nein. Nein, das ist kein Problem. Ja, da hat es halt ein bisschen eine Grube, aber das ist eigentlich auch nicht so, ist gar nicht so schlimm. So, jetzt sind wir in der Stadt. Jetzt kommt das. Ja, da müsst ihr jetzt einfach neben dem Auto durch, geht so Richtung Tankstelle. Und dann auch dann grad wieder rum haben. Ja, wir gehen hier innen durch, genau, ja. So, jetzt schaue ich noch schnell den Schlussteil an. Ja, aber jetzt sollten wir dann etwa. Ist das schon dort? Das ist auch hier. Geht wieder meine Reifenspuren nachher. Ja, also. Und dann da und hier oben. Voilà. Wenn wir es probieren, dann schaffen wir das. Ja, sicher. Ich schicke jetzt mal jemanden. Jetzt möchte ich gerne schauen, was da alles kommt. Also mal ein kleines, das ist auch ein Erkundungsfahrzeug. Und jetzt ein Truck. Nur die zwei, hä? Also. Ah, jetzt geht der schon da hier ab. Ja, das geht, oder? Dann sonst musst du sagen, wenn es nicht geht. Gell? Ja, ich schicke dich noch jemand anders durch. Ja, aber du schaffst das, Lotto. Geht ja. Ja, jetzt einfach nicht so schnell aufgeben. Der muss halt einfach in den Truck dorthin. Darf der das so? Nein. Nein, Danu. Danu, komm mit. Das geht also. Ja, schau, er stösst dich schon. Der. Ist ein bisschen schwarz, hä? Also wenn ihr das jetzt geschafft habt, schafft ihr den Rest sicher auch. Schiebst du ihn jetzt die ganze Zeit, oder? Das kannst du noch einfach überholen, weißt du? Wenn er es nicht schafft, müsstet ihr eh beide noch mal gehen. Das hat mich jetzt gewundert, ob der jetzt das Toi Toi wegräumt dort. Das ist ja lebensgefährlich. Achtung! Er hat tatsächlich verwünscht. Einfach Toi Toi mitgerissen. Ja, yeah. Oh, Achtung, Grube. Ja, da geht's halt einfach ein bisschen rauf, da hier. Das ist schon noch ein bisschen prekär. Was? Wartung erforderlich. Nein, das ist jetzt nicht die Ernst. Weil das, ja, aber du bist jetzt eh im Arsch gefahren, ich habe es gerade genau gesehen. Ja, also. Da bist du aber ein Hurenlöw. Ja. Ja, sie sagen mir jetzt halt, ja, jetzt halt soll ich es anlegen. Ja. Aber ich denke, das geht auch so. Ich bin auch durchgekommen. Wir sind da hure Grenzen, ehrlich. Ja. Ja, gerade ein bisschen viel Problem. Fast, also eigentlich alle von meinen Routen funktionieren gerade nicht mehr. Und ja, ein Problem nach dem anderen, würde ich sagen. Ich habe gerade etwas anderes angeschaut. Ja, bei einer Route habe ich sie da wegen diesem riesen Loch da hier oben durchgeschickt. Und genau hier kann man sie jetzt plötzlich nicht mehr durch. Ich würde sagen, wir füllen mal den Kipper mit Zang und gehen da das Loch ausschütten, dass sie hier durch können fahren. Ich kann es jetzt schon noch jemand anders durchschicken, aber das hat dann nicht lang. Ich muss eine langfristige Lösung suchen. Wo ist mein Kipper überhaupt? Könnte auch eine kleine mühsame Angelegenheit sein, mit dort zu fahren, so wie du jetzt gerade tust. Ja, komm da Marsch, ja, tipptopp, hey. Hast du sogar den Baum gefällt? Leck, das ist ja hure geil. Also das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass das so gut gemacht ist. Hat es, glaube ich, auch noch nie in einem Spiel gegeben, dass ein Baum so umgeht, wenn man reinfährt. So, hier haben wir schon Sand geschüttet, schau da. Ich befürchte eben, dass wir zweimal müssen fahren müssen. Ja, das ist ein mächtiges Loch dort. Gell? Ja, da musst du dann eigentlich auch verdichten. Also nicht verdichten, einfach ein kleines Wägli streuen aus dem Sand, gell? Route fehlgeschlagen. Ja. Ich bin dran hier. Ich bin dran. Es braucht alles seine Zeit. Geht einfach ewig. Jesus Gott. Du musst ja da kaum durch, hä? So, jetzt kommt's dann. Okay, ja, das ist gar nicht so schlimm, wie ich gedacht habe. Haben wir auch hier Sonar? Kann ich anschauen, wie tief das ist? Nein, nicht, hä? Scheisse. Ja, die Gefahr ist jetzt, ich kann jetzt hier schon gehen, Sand ausgießen. Ich weiss einfach nicht, ob ich dort wieder rauskomme. Wisst ihr, was ich meine? Wieso kann man sie da oben nicht mehr durchblättern? Der Baum ist schräg. Seid ihr jetzt immer in den Baum hineingefahren? Nein, weißt du was, wir probieren das. Sicher nicht so hure schlimm. So. Jetzt einfach die Differentialsperre rein. Und dann einfach mal Sand reinkippen. Hä? Oh shit. Oh shit, der sinkt ja hure ein. Ja! Nein! Scheiße! Fuck! Ja. Ja, also, der Sand ist ausgelegt. Diesen Plan kann ich vergessen. Hier kann ich keinen Sand rein tun. Ja, ich sehe das Problem. Das ist einfach ein blöder Winkel. Mal von hier näher. Ja, wie soll ich eigentlich jetzt das sagen, dass der nachher kommt? Hier und er. So. Mal komm, das geht. Probiert nochmal bitte. Ja, jetzt muss ich auch auf die Seite. He? Fast ist mir mein huere Sandkipper versoffen. Aha, der kommt von der anderen Seite. Der kommt. Ah, von hier kommst du. Ah, da ist natürlich Stahl geladen, hä? Egal. Ja. Ja, das ist natürlich schon ein Gewicht. Ah, du kommst von dieser Seite. Ja, spielt eigentlich keine Rolle. Das könnte jetzt der bessere Weg sein. Nicht wundern. Oh. Oh. Hure schlammig dort, hä? Ui. Das geht alles tipptopp bis jetzt. Jetzt kommt ja die Stelle. Ah, das ist schlammig dort oben, hä? Okay. Das ist ja nicht das Problem. Ja, der kommt nicht weg, hä? Wenn wir da mal ein bisschen Sandwasser. Jetzt gehe ich nämlich noch einmal eine Ladung holen. So, da bin ich schon gleich wieder. Noch nicht gerade dort, aber das Haar ist gefüllt. Und ja, es ist wunderschön. Es ist wunderschön. Sonnenuntergang. Oder Aufgang. Keine Ahnung. Ja, wir kommen langsam. Oh shit, ich habe noch den Lastgang drin. Nein, ich bin so blöd. Jetzt habe ich den niedrigen Gang noch drin gehabt. Ja, so kommst du ja nicht vorwärts. Das ist jetzt ewig gegangen. Ich bin dort sicher fast. Oh nein! Kennt ihr MudRunner Spiel? Cyberspiel. Ja, also wenn ihr die Spielreihe kennt, dann wisst ihr jetzt. Das passiert, etwa die. Aus reiner Dümme. Aus reiner Dümme. Ich habe einfach nur geschnurrt und nicht gesehen, auf was ich da genau zufahre. Ich habe gemeint, da kann ich oben durch. Und zack, jetzt ist es passiert. Jetzt muss ich irgendeinen anderen Karren holen und den aufrichten. Aber das Ding ist natürlich verloren. Also ja, dann könnte ich jetzt da verstreuen. Ja, vielleicht verstreuen ich gerade, dann kommt man ein bisschen besser durch, aber. Ja, so kann es gehen, meine Damen und Herren. Wunderschöner Sonnenuntergang. Aber ja, das passiert halt einfach, wenn man so fasziniert ist von den Sonnenuntergängen und einfach schnurrt und einfach mal drauf losfährt. Passiert das? Eine ganze Ladung kaputt. Oh! Schau, jetzt bewegst du dich. Ah! Ja, tipptopp! Komm, schreiss die Hingere! Ja, Scheisse! Da hatte ich schon ein bisschen Hoffnung gehabt, aber wird auch nichts, hä? Ja! Wow! Huh! Wie habe ich jetzt das geschafft? Keine Ahnung. Also, würde ich sagen, gehen wir einfach nochmal eine Ladung Sand holen, hä? Ja, wir brauchen den. Ja, und diesen Sand kann ich dann auf dem Weg dorthin mit dem Bagger zerstreuen. Ja. Also, adieu miteinander.